It is not a sin to shout in the house of God. Wisst ihr, dass es keine Sünde ist, im Haus Gottes zu schreien? How many of us knows that it's not a sin to shout in the house of God? Wer weiß, dass es keine Sünde ist? Aha, if you know that, then you can shout. Also wenn du das weißt, dann kannst du doch schreien. Because nobody will condemn you for shouting in the house of God. Denn niemand wird dich dafür verdammen. Amen. Does somebody have a shout? Hat jemand einen lauten Ruf für mich? The ladies from Africa, who knows how to give the African kind of a shout? I want to hear it more. I want to hear that more. You know, it's my heart's desire that we are going to praise God in this house with everything that we have. Ich möchte, dass wir Gott preisen in diesem Haus mit allem, was wir haben. I don't want to withhold my praise. I want to give God all. Ich möchte nicht meinen Preis zurückhalten, sondern Gott alles geben. That every Sunday when I come and when I go home, I will say, Lord, now I'm going to rest because I've given you all. I'm tired because I've praised you all with all that I have. Damit ich jeden Sonntag nach dem Gottesdienst sagen kann, Herr, ich möchte mich jetzt ausruhen, weil ich dir alles gegeben habe in diesem Gottesdienst. I won't go home and say, I watched football and I shouted and now I'm tired, my voice is gone. But I want to say, Lord, I gave you my all. I worshiped you with everything that I have. Ich möchte nicht sagen, dass ich nach einem Fußballspiel so heiser geworden bin, weil ich so viel geschrien habe, sondern weil ich im Gottesdienst alles gegeben habe. Because the Bible says, let everything that has breath praise the Lord. Denn in der Bibel steht, alles was Odem hat, soll den Gott preisen. Do you have breath? Habt ihr Atem? Then praise the Lord. Dann preist den Herrn. Do you have breath? Habt ihr Atem? You know, David said, somebody who is dead cannot praise God. A dead person cannot praise God. Und David sagte auch, ein toter Mensch kann Gott nicht preisen. For as long you have life, you can praise God. Denn solange du dieses Leben hast, kannst du Gott preisen. So my prayer is, even last night, you know, I was praying. My prayer, I want to see that in this place we are going to be people who are free, people who are ready to praise God. Und das ist auch mein Gebet, dass wir hier alle zusammenkommen und frei sind und bereit sind, Gott zu preisen. And we are working to give God all our best. Und wir sollten daran arbeiten, Gott wirklich unser Bestes zu geben. Because God deserves all our best. Denn er verdient auch all unser Bestes. God deserves all your best. Er verdient dein Bestes. So do not withhold. Also halte nicht zurück. Do not withhold your praise. Und halte deinen Preis nicht zurück. Give God the best praise. Sondern gib Gott dein Bestes. You know, I like David has always been a good example to me. Und David war schon immer ein sehr gutes Vorbild für mich. In one place David said, I'm not going to give God something that will not cost me something. Und einmal sagte er möchte Gott nichts geben, was ihn nichts gekostet hat. You know, this is the decision I make. I'm not going to give God praise that does not cost me. Und das ist auch die Entscheidung, die ich treffen will. Ich möchte Gott nicht einen Lobpreis geben, der mich nichts kostet. I want to give God praise that is going to cost me something. It's going to cost me strength. I'm going to give him all. If it's shouting, I'm going to shout with all that is within me. Ich möchte ihm alles geben, auch wenn es ein Schrei ist. Ich möchte alles hinausschreien, was ich für ihn haben kann. Amen. So I pray that God continue working in our lives, in our hearts, that we are going to really be people who worship God. Und ich bete weiterhin, dass Gott weiter daran arbeitet, uns zu den Menschen zu machen, die ihn wirklich mit ganzem Herzen preisen. You know, your heart is a very important part of your body. Und dein Herz ist ein ganz wichtiger Teil in deinem Körper. And that's why the book of Proverbs says, guard your heart with all diligence, for out of it flows out the issues of life. Guard your heart. Und in den Sprüchen steht, beschütze dein Herz. With all diligence. Mit aller Mühe. Woo! Good, ich bin gut in Deutsch geworden. Guard your heart with all diligence. Also beschütze dein Herz mit all deiner Mühe. For out of it comes out the issues of life. Denn daraus kommt das Leben. So you see, your heart is a very important part of your body. Also seht ihr, dass das Herz ein ganz wichtiger Teil im Körper ist. And Jesus spoke and he said something in the book of John
John chapter 4, verse 23. John chapter 4, Johannes 4. In Johannes 4 steht 23, it says that God is looking for those people who are going to worship him in spirit and in truth. Und Gott sucht nach den Menschen, die ihn preisen werden in Geist und in der Wahrheit. If he was looking those days for somebody who will worship him in spirit and in truth, he's still in the process of looking. Und wenn das steht, dass er damals gesucht hat, dann heißt es immer noch, dass er in dem Prozess ist, diese Leute zu suchen. When you read about David, God testifies about David and said, I have found a man after my own heart. Und auch über David hat Gott gesagt, dass er einen Menschen gefunden hat nach seinem Herzen. In other words, he was looking for somebody who will worship him with all that he had. Also mit anderen Worten war er auf der Suche nach einer Person, die ihn mit ganzem Herzen preisen würde. Somebody who will worship him in spirit and in truth. Und nach jemandem, der ihn preisen würde mit seinem Geist und in Wahrheit. And he found David. Und er hat David gefunden. And he said, I found a man after my own heart. Und dann sagt er, ich habe einen Mann nach meinem Herzen gefunden. You know, that is my desire. Und das ist mein Verlangen. That is a testimony I want to hear God speaking about me. Und das ist das Zeugnis, das ich von Gott hören möchte über mich. And that's why every day I'm working at my life. I'm working at myself to better myself in the way I do things for God. Und deswegen arbeite ich jeden Tag daran, mich in der Weise zu bessern, wie ich Gott preisen kann. And you should also do that. Und auch du solltest das tun. But in every day you work at giving God the best. Und du kannst an jeden Tag daran arbeiten, Gott dein Bestes zu geben. Amen. Amen. But God, he deserves our praise. Aber Gott verdient auch unseren Lobpreis. God deserves our praise. Er verdient unseren Lobpreis. Jesus said in the book of Matthew chapter 22 verse 36 to 38. In Matthäus 22 Verse 36 bis 38 steht. He was speaking and he was saying, you shall love the Lord your God with all of your heart and with all of your soul and with all of your mind. This is the greatest commandment. Du sollst den Herrn deinen Gott mit all deinem Herzen und mit all mit ganzer Seele und von ganzem Gemüte lieben. You shall love the Lord with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the greatest commandment. Und das ist das größte Gebot. Du sollst Gott, den Herrn, lieben mit all deinem ganzen Herzen, mit ganzer Seele und mit deinem Gemüte. You know, when you love somebody, you express that love. Und wenn du jemanden liebst, dann wirst du diese Liebe auch zeigen. When you say you love God, you need to come to a place where you express that love to God. Und wenn du sagst, dass du Gott liebst, dann musst du auch zu einem Punkt kommen, in der du diese Liebe zeigen kannst. If you say you love God and you don't put what you say that you do into action, then as the Bible says, then your love is dead. Und wenn du Gott liebst und sagst, dass du Gott liebst, aber nicht das tust, was ihm gefällt, dann steht in der Bibel, dass diese Liebe tot ist. But when you love somebody, you need to come to a point where you can express that love to this person. Aber in der Bibel steht, du sollst dann in dieser Liebe zu einem Punkt kommen, wo du deine Liebe auch ausdrücken kannst. I love my wife Mitzi. Und ich liebe meine Frau Mitzi. Don't be shocked. It's true. And there are many ways I express my love to her. Und in verschiedenen Wegen drücke ich meine Liebe aus. This week I was in London. I went to Leicester. Und diese Woche war ich in London. And when it was about time to come back, I didn't want to come home empty-handed. I wanted to get something for my wife, and I kept on looking something for my wife. Und kurz bevor ich wieder zurück wollte, war ich auf der Suche nach etwas, was ich ihr geben konnte. And my sister told me, oh, I know what you can take. Home for your wife. Und meine Schwester sagte mir, ich weiß, was du deiner Frau mitbringen kannst. And she showed me in a catalog there are two teddy bears, like two dogs. Und sie hat mir in einem Katalog so zwei Kuscheltiere gezeigt. And she said, this is good. I said, oh yeah, this is the best. Und ich habe dann auch zugestimmt, ja, das ist das Beste. So I saw it and I laughed because these two dogs, one is called Max and one is called Mitzi. Ich musste sehr lachen, denn eins davon hieß Max und der andere Mitzi. And
the way they've made it is that when Mitzi is apart from Max, Mitzi cries. Und es ist ein Spielzeug, wenn man den einen Teil davon wegnimmt, dann schreit das andere. And when Mitzi is near Maxwell, Mitzi is happy. Und wenn die beiden beieinander sind, sind beide glücklich. It's true. I'm not making it up. That's how these toys have been made. So I bought that for my wife and I came home with also it. Also habe ich dieses Spielzeug gekauft und bin nach Hause gekommen. And when I came home, she was not feeling nice. But when I removed the gift and I explained it to her, at the beginning she thought that I'm the one who wrote the names. Als ich dann nach Hause kam, ging es ihr erstmal nicht gut, aber als ich ihr das Geschenk gezeigt habe, muss ich ihr das erstmal erklären. But when she realized it's the truth, that's how I bought it, she lightened up and she was happy. Und erst sagte sie, ich hätte es zusammengeklebt, aber als sie gesehen hat, dass es wirklich so war, war sie sehr glücklich. And she rejoiced in the gift that I gave to her. Und sie hat sich sehr daran gefreut. You know, there's a time I preached a message and I says, love does something. Und ich habe mal gepredigt, die Liebe tut etwas. Love does something. Die Liebe tut etwas. So if you say that you love God, you have to do something for God. Also wenn du sagst, du liebst Gott, dann musst du auch etwas für ihn tun. Or you have to do something in expressing your love to God. Oder du tust etwas, das diese Liebe zu Gott ausdrückt. In fact, it say that when two people love each other. Und es heißt auch, wenn sich zwei Menschen lieben. For those who are looking for marriage partners. And for the youth who are going to be married in the future, listen to me very carefully. Also hört ganz genau zu, die ihr noch nicht verheiratet seid. Yeah. When one person is the, when two people love each other. Wenn zwei Menschen sich lieben. And one person is the one who's just doing things, expressing their love to the other. Und wenn nur eine Person immer wieder diese Liebe ausdrücken. And the other one is just receiving. Just receiving and not giving back. Und die andere Person immer nur annimmt und nicht zurückgibt. Then this relationship will not go far. Dann wird diese Beziehung nicht weit kommen. Every relationship is a two-way relationship. Und jede Beziehung sollte eine Beziehung sein, die von zwei Seiten kommt. It's like a highway. Es ist wie eine Autobahn. One vehicles go on that other direction and other vehicles go on this other direction. Einige Fahrzeuge fahren auf der einen Seite und die anderen wieder auf der anderen Seite. So the people in a relationship, they receive and give. Also Menschen in einer Beziehung, die sollten geben und nehmen. In a Christian life, we need to receive from God and also give. Und auch im christlichen Leben sollten wir von Gott was bekommen, aber auch ihm geben. Because love gives. Denn die Liebe gibt. Love gives. Die Liebe gibt. And that's why the Bible says, for God so loved the world that he gave. Und deswegen sagt die Bibel, so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen Sohn gab. God loved you and he gave. Und Gott hat dich so geliebt, dass er gegeben hat. He loved you so much and he gave his son that he may die for you. Und er hat dich so sehr geliebt, dass er seinen Sohn gegeben hat, damit dieser für dich stirbt. And the Bible says he's a good God and he's continually giving. He's continually giving. Und die Bibel sagt, er ist ein guter Gott und er gibt immer weiter. But the question that I need to ask myself and a question that you need to ask yourself, what are you giving to God? Aber die Frage, die wir uns stellen sollten, ist, was gibst du denn Gott? What are you giving God? Was gibst du Gott? There are many ways you can give God something. Es gibt verschiedene Wege, um Gott etwas zu geben. We've just worshiped God with a tithe and offering. Und wir haben erst gerade Gott mit unseren Zehntel und Opfern gepriesen. That's one way of giving to God. Und das ist eine Weise, Gott zu geben. Because you see, God is the one who gives us. Denn Gott ist derjenige, der uns etwas gibt. But you see, he gives us seed to sow, but at the same time he gives us bread to eat. Und er gibt uns Samen zum Säen und gleichzeitig gibt er uns Brot zum Essen. And many times we do a mistake when we receive the bread and the seed. Und manchmal machen wir einen Fehler, wenn wir diesen Samen bekommen und auch das Brot.
But we make the a mistake. We eat the bread and we eat the seed. Und manchmal machen wir den Fehler, indem wir das Brot essen und auch den Samen. When you eat your bread and you eat your seed, it means next harvest time there is no harvest for you. Wenn du das tust, dann wird das bedeuten, dass du zur nächsten Ernte nichts hast. But you see, God is always giving something to us. Aber ihr seht, Gott gibt uns immer wieder etwas. Now we need to ask God to give us wisdom for us to be creative. And I believe it's time for us to be creative, to create, to come up with ways to give God something. Und so sollten wir daran arbeiten, kreativer zu sein, um Gott mit verschiedenen Weisen etwas zurückzugeben. But you see, when you read the Word of God, one way of giving something to God is through our praise. Und in der Bibel steht, also wenn ihr die Bibel lest, dann seht ihr auch, dass wir Gott etwas geben können mit unserem Lobpreis. I believe it's something very, very important. Ich glaube, das ist sehr, sehr wichtig. It's important to God and it's important to you. Und es ist wichtig für Gott und es ist auch wichtig für dich. You need to realize anything that you give to God is for your benefit. Und du musst erkennen, dass alles, was du Gott gibst, ist auch für dich das Gute. Anything that you give to God is for your benefit. Es ist für dich das Gute. Because he uses what you give to him to prepare something for your future. Denn er benutzt das, was du Gott gibst, um für dich etwas in der Zukunft vorzubereiten. For example, in the book of Psalms 22 verse 3. In Psalm 22. It says that God dwells in the praises of his people. Steht, dass Gott in der in dem Lobpreis dabei ist. When you give God your praise. Und wenn du Gott deinen Lobpreis gibst. When you lift up your voice to praise God. Wenn du deine Stimme erhebst, um Gott zu preisen. You know, God comes and he dwells in your praise. Dann kommt Gott und wird dabei sein. He comes and in fact another version says he inhabits the praises of his people. Anderen Worten, er bewohnt auch diesen Lobpreis. I believe it's very important that we know this, so that when we meet together to worship God, to pray and to praise God, we don't just do it casually. Und wir müssen das auch wissen, dass wir, wenn wir hier zusammenkommen, um Gott zu preisen, machen wir das nicht einfach nur so. Because many people they think, okay, now I'm going to church and I'm just going to go through the routine. I enter, we pray the opening prayer, then we will sing. If the song entertains me, I will swim with it, I will dance. If it doesn't entertain me, I'll just listen to it, wait for it to end. Und einige Menschen denken, okay, ich gehe jetzt zur Kirche und verfolge dann einfach diese Routine, singe mit und wenn nicht, dann auch nicht. If it's a nice song, I will enjoy it. Und wenn es ein schönes Lied ist, dann werde ich mich daran freuen. If it's not a nice song, I will sit down. Und wenn nicht, dann werde ich noch sitzen bleiben. And wait for them to finish. Und darauf warten, dass die anderen fertig werden. And after they finish, I wait just for time to go. Und nachdem sie fertig sind, dann werde ich einfach darauf warten, dass ich gehen kann. But you see, the problem that we have in church is that people come to church not expecting to give, but just to receive. Und viele kommen zur Kirche in der Erwartung, einfach nur zu nehmen, anstatt zu geben. But I encourage you, when you come to church during praise time and worship time, give to the Lord. Aber ich möchte dich ermutigen, in dieser Lobpreiszeit auch Gott zu geben. Don't mind what your neighbor will say that you don't sing well. Denk nicht daran, was dein Nachbar sagen könnte. You don't have to sing well to praise God. Just say, I'm not singing well, but God, I'm doing it for you. Du musst nicht gut singen können, um Gott zu preisen. Du musst nur sagen, dass du es für Gott tust. I'm not doing it to entertain Elka. Und ich tue es nicht, um Elka zu unterhalten. Nein. I'm doing it to praise God. Ich tue es, um Gott zu preisen. I want to make God look big. I want to declare his praises. Und ich möchte seine Herrlichkeit offenbaren. It's not entertainment. Und es ist keine Unterhaltung. But you see, the problem is many people come to church to be entertained. Aber viele kommen zur Kirche, um diese Unterhaltung zu bekommen. And when it's not entertaining enough, they cut the flow and they just wait for it. Und wenn es ihnen nicht gefällt, dann warten sie einfach nur, dass es zu Ende geht. I've had even times when it was not nice. People find fault with the praise and worship leader. Oh, I didn't do it well. I didn't like his voice today. I don't know what
I don't know what Froggy ate yesterday. His voice was so deep yesterday, but I don't know. He didn't do it well. Und einige, wenn sie keinen Gefallen mehr daran finden, dann beschweren sie sich sogar noch darüber. They just say he didn't do it well. She didn't do it well. Und sie sagen, sie hat es nicht gut gemacht oder er hat es nicht gut gemacht. You know, there's this saying, when you point one finger at somebody. Und es gibt diesen Spruch, wenn du einen Finger auf den anderen zeigst. Four fingers are pointing at you. Werden vier andere Finger auf dich zeigen. Actually, when I do like this, I'm pointing you with two, but three are pointing at me. You need to ask yourself, what did I do? Du musst dich selber fragen, was habe ich getan? To make it look good. Damit es besser ist. You need to ask yourself, what was my investment in it? Was habe ich denn da rein investiert? Stop blaming somebody else who did not invest well, but work at making it look good. Hör auf, jemanden zu beschuldigen, sondern guck lieber, was du machen kannst. You know, everywhere I go. Und überall, wo ich hingehe. I thank God that God has taught me and I've learned. Everywhere I go. Überall, wo ich hingehe. I want that everywhere I go, I go help change the situation, the atmosphere. I want to make something look better. Ich möchte überall dort, wo ich hingehe, helfen, um etwas besser zu machen. Many times I've been ministering in this church. Und schon oft habe ich in dieser Gemeinde gepredigt. And they have many old people and they just sit, they sing with their songbooks. Und sie haben viele ältere Menschen und sie singen dann im Sitzen. But I've been complaining, oh, it's boring, it's slow. Und ich habe mich beschwert, dass es langweilig ist und dass es langsam ist. To next time God told me, what are you going to do about it? Und so sehr habe ich mich beschwert, dass Gott mir gesagt hat, was wirst du denn tun, um das zu verändern? I took one of our drums, the drum that we bought for the home sale. Und ich habe eine meiner Kongos mitgenommen. And I took it there. Hab das dann mit dorthin mitgenommen. So anytime I'm there during praise and worship, I sit there and I play my drums and. Also jedes Mal, wenn ich dort bin, spiele ich auch das Instrument. Ah, it made the praise and worship more lively and it sounds nice. Und so wurde dieser Lobpreis ein bisschen lebendiger. And people came and say, oh, it's nice. Und die Menschen sagten zu mir, dass es schön war. But still some say, oh, you're playing it so loud. We're not used to such loud things. Aber trotzdem waren noch einige da, die gesagt haben, du hast es ein bisschen laut gespielt. There's a time they say that I got angry. I took it, I put it back at home. Und dann wurde ich böse und habe das wieder mitgenommen nach Hause. And someone complaining, oh, where did you take the drum? Und dann haben sich einige beschwert, wo hast du das denn mitgenommen? So I decided to carry it and bring it back and I put it there. Anytime we're not using it in the home cell, it is there. Und jedes Mal, wenn wir das nicht im Hauskreis benutzen, dann ist es dort. When you have Bible study. Und wenn wir Bibelstudien haben. Sunday service, when I'm there, I play it. And now I've come to a place, you know, the instruments that we use to in the service, we're also using it to glorify God. Und auch die Instrumente benutzen wir, um Gott zu ehren. When you have a gift to play any instrument, if it's a Geiger, use it to praise the Lord. Und jedes Mal, wenn du ein Talent hast, um ein Instrument zu spielen, dann solltest du es benutzen, um Gott zu ehren. Auch wenn du eine Geige spielst. So when I sit there and I just play and worship God, I forget what the other people think. Und wenn ich dort spiele, dann vergesse ich einfach, was andere Menschen sagen. I just use it to praise God and I tell God, God, this is to give you glory. It's to just honor you. It's to just exalt you. Forget what the others are saying. Und ich vergesse, was andere Menschen sagen, sondern sage Gott nur, ich mache das für dich. This is my investment in the house of God. Und das möchte ich für dich in das Haus Gottes investieren. And this is what you need to do. Und das ist, was du machen solltest. Don't think what the other person is going to say. Und denk nicht darüber nach, was andere darüber sagen könnten. For as long as you know that you are giving your best. Denn solange du weißt, dass du dein Bestes gibst. Not to entertain people. Und nicht um andere Menschen zu unterhalten. But to glorify God. Sondern um Gott zu ehren. God is going to receive it. Und Gott wird das dann auch annehmen. Last Sunday I say, even if you sing like a frog. Und letzten Sonntag habe ich gesagt, auch wenn du so singst wie ein Frosch. Don't withhold praising God. Halte dich nicht zurück, Gott zu preisen.
frogs were they at night, eh? And it sounds bad, but there's sometimes I remember when I go to the village at night and I hear them at night. It sounds nice. This one on the other side. When it has rained, it sounds nice. Frösche können komische Geräusche machen, aber wenn man sie im Chor hört, dann hört sich das manchmal schön an. But my prayer is that we are going to use everything God has given us to praise God. Aber mein Gebet ist es, dass wir alles benutzen können, um Gott zu preisen. Amen. Amen. So don't withhold. Just praise God with all that you have. Also halte nicht zurück, sondern preise Gott mit all dem, was du hast. Just give God all the praise. Und gib Gott all deinen Lobpreis. You know, I read from Matthew 22, verse 36 to 38. It says, "You shall love the Lord your God with all of your heart and with all of your soul and with all of your mind. This is the greatest commandment." Und du sollst deinen Gott, deinen Herrn, mit deinem ganzen Herzen, mit ganzer Seele und mit all deinem Gemüt lieben. In other words, you can praise and worship God with all of your heart. Also mit anderen Worten, du kannst Gott preisen mit deinem ganzen Herzen. You can praise and worship God with all of your soul. Und von ganzer Seele. And you can praise and worship God with your mind. Und du kannst ihn mit deinen Gedanken auch preisen. Not you're saying, I'm praising God. You're singing, let your living waters flow over my soul. And you're not thinking about the living waters. Und du solltest nicht dieses Lied singen, indem du nur diese Worte nachsprichst, sondern auch wirklich darüber nachdenken. You are thinking of the food you left at home. Und nicht währenddessen über dein Essen zu Hause nachdenken. Forget about the food. Concentrate on the lyrics of the song and lift it as a worship to God. Vergiss, was zu Hause ist, sondern konzentriere dich einfach auf das, was du auch sprichst oder singst. Involve your mind. Du sollst deinen Gedanken auch mit einbeziehen. Involve, yeah, in fact, you need to worship God involving your body. Und du musst Gott preisen, indem du deinen ganzen Körper mit einbeziehst. You stand to honor God. Du stehst, um Gott zu ehren. Yeah, and there's a time to sit, to listen, and to reflect. Und es gibt auch eine Zeit, in der du sitzen kannst, um weiter nachzudenken. But involve your body, stand up to honor God. Aber du kannst auch deinen Körper einbeziehen und aufstehen, um Gott zu ehren. Involve your mind. Und du sollst deine Gedanken einbeziehen. Don't just sing a song because it's nice, the rhythm is nice. Involve your mind, think on the lyrics. Sing nicht einfach nur das Lied, weil es so schön ist, sondern denk auch über die Worte nach. And that's why you see, we always like the English songs that we sing, even the German songs, we try, even the times that we sing other languages, we try to sing in a language that is understandable. We translate everything, that everybody can listen to these words and know what it means. Und deswegen versuchen wir auch immer, die Lieder auf den Sprachen zu singen, die alle verstehen. But you know, you also need to involve your spirit. Aber du musst auch deine Seele mit einbeziehen. Involve every part of your body. Involve your emotions. Du solltest deine Gefühle, deinen ganzen Körper, jeden Teil einbeziehen. This is something important. Involve your emotions. Und das ist etwas sehr Wichtiges. Du solltest deine Gefühle mit einbeziehen. It's boring when somebody is doing something and there is no emotion mixed with it. Und es ist langweilig, wenn jemand etwas tut und keine Gefühle dahinter stecken. There is no passion in it. Und keine Leidenschaft. Be passionate in what you do. Oh, und sei leidenschaftlich in dem, was du tust. Worship God with passion. Und preise auch Gott mit deiner Leidenschaft. Amen. Amen. But you see, when you study the Bible, there are different ways we see how people they offered their worship to God. Und in der Bibel sieht man verschiedene Wege, wie Menschen Gott gepriesen haben. Now let me give you a definition of to worship and to praise. To worship is to express appreciation. Und wenn man anbeten, es bedeutet auch, dass man seine Schätzung ausdrückt. It's when you are adoring God. Und wenn man jemanden sehr gern hat. And you are expressing your love and your praise to God. Und man drückt dann seine Liebe und seinen Lobpreis aus. That is Anbetung. Und das ist Anbetung. That is worship. Das ist Anbetung. Now praise is to offer grateful homage. Homage, I've translated homage. The definition of homage is to show public
respect or honor. To show public respect or honor. Also, dass man öffentlich seinen Respekt oder die Ehre zeigen möchte, und das ist der Preis. And this is to proclaim the attributes or proclaim or describe the attributes of the person that you are making homage to. Und das heißt auch, dass man die Eigenschaften von dieser Person, die man ehrt und preist, proklamiert. It's very important that we do this because when you are paying homage to God, or when you are showing your public respect and honor to God, you know what happens. Und weißt du, was passiert, wenn du diese Eigenschaften und öffentlich zeigst? You bring God to your environment. Dann bringst du Gott in deine Umwelt. Because we've just read Psalms 22, verse 3. It says, God dwells in the praises of your people. Denn wir haben erst gerade gelesen im Psalm, dass Gott in diesem Lobpreis auch dabei ist. How many people want God to be in the atmosphere? Und wer möchte alles, dass Gott in dieser Atmosphäre ist? You know, there are many times I've had many problems. Und es gab viele Zeiten, in der ich viele Probleme hatte. And when I had many problems, I turned my praise on. Und jedes Mal, wenn ich ein Problem hatte, habe ich meinen Lobpreis angemacht. And when I put on my praise on, I did not think. You know, the more you think about your problem, the more you become depressed. Denn je länger du über deine Probleme nachdenkst, desto depressiver wirst du. But when you forget about your problem and you focus on God. Aber wenn du das vergisst und einfach nur auf Gott fokussierst. You know what happens? Weißt du, was dann passiert? You are no longer going to think of how impossible it is. Du wirst nicht mehr darüber nachdenken, wie unmöglich die Situation ist. You are not going to think about how big your problem is. Und du wirst nicht darüber nachdenken, wie groß dein Problem doch ist. But you are going to think of how great, how big God is. Aber du wirst darüber nachdenken, wie großartig Gott ist. And that's why it's important you turn your praise on. Und deswegen ist es wichtig, Lobpreis zu haben. Amen. But you see, as I said, there are different biblical forms of praising and worshiping God. Also es gibt verschiedene biblische Wege, Gott zu preisen. I just want to mention this to us because I want to encourage us that let's involve all of them in our worship. Ich möchte euch die vorstellen, damit wir die auch alle benutzen können, um Gott zu preisen. Because they all have their meanings. Denn sie haben auch alle eine Bedeutung. Yeah, I read somewhere and it says every form of worship contained in the scriptures is something that every church should encourage. And should practice every form jede Weise of praising God contained in the scripture um Gott zu preisen is something that every church should encourage and practice ist etwas, was die Kirche wirklich tun sollte. And that's why I'm sharing this, that we practice this in our services. Und deswegen sage ich das euch, damit wir auch all diese Wege benutzen können. Because it's form of glorifying God. Denn es sind alles Formen, um Gott zu ehren. One of them, number one, is singing. Und das erste ist singen. We are always singing. Wir singen immer. It's good. Und das ist gut. You know, I grew up listening to Maranatha songs. Does anybody know the Maranatha? Maranatha. I love the Maranatha. They influenced me. In the 80s, early 80s, my parents bought tape number 1 to 53 of Maranatha. Und ich bin auch damit aufgewachsen, die Gruppe von Maranatha zu hören jedes Mal, und als ich klein war, und meine Eltern haben auch jede CD gekauft. And I used to love their songs even until now. Und ich liebe es immer noch, diese Lieder zu hören. When they play on the radio a Maranatha song, I will know this is Maranatha because I grew listening to these songs. Und jedes Mal, wenn ein Lied von denen im Radio läuft, dann weiß ich genau, dass es von denen ist. Let me just mention this. My mom, they taught us listening to secular music is a sin. Und meine Mutter hat uns immer gelehrt, dass wir, wenn wir andere Musik hören als christliche Musik, dann ist es eine Sünde. And they explained to us, when you listen to secular music, you're worshiping the devil, because that's the music for the devil. Und sie hat mir immer gesagt, dass wenn wir weltliche Musik hören, dann preisen wir den Teufel. I didn't want to praise the devil, so I made sure I sang praise and worship, and I surrounded myself with praise, and it helped me.
Und das hat mir auch sehr geholfen, dass ich immer nur christliche Musik gehört habe. Because these other music, they sing about lust and what have you, different things that does not glorify God. Und denn die andere, die weltliche Musik spricht auch oft über irgendwelche Laster. And you know, when you hear something more and more, eventually you will do what you hear. Und wenn du etwas hörst, dann wirst du das am Ende auch tun. Young people, choose the music that you listen to very carefully. Also ich sage es zu euch Jugendlichen, überlegt euch gut, was ihr euch anhört. Even old people, don't just say the tune is nice, so I'll just dance. I don't dance to every kind of music. I am so choosy and I like that I'm so choosy. Also auch die Älteren, ihr solltet aufpassen, was ihr hört. But you know, I grew up listening to, and one of the songs that I liked from Maranatha. Und ein Lied, das ich sehr gerne mochte. They used to sing a new song unto the Lord. Praise the Lord with clapping. Oh, sing a new song unto the Lord, for He alone is God. Oh, I still love the song until now. But you see, the Bible in Psalms 30 verse 4, it says, sing to the Lord, you saints, of His praise. Praise His holy name. Und auch im Psalm 30 steht, singt dem Herrn ihr Heiligen, Lob singet ihn und danket und preiset seine Heiligkeit. And Psalms 95 verse 1 says, come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout to the rock of our salvation. Und kommt herzu, lasst uns dem Herrn frohlocken und jauchzen, dem Hort unseres Heils. Yeah, Maranatha, they sang another song from this verse. Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. We need to sing it. Eh? Yeah, it's a nice song. We need to, Emmanuel, we need to learn them. Eh? And we come and we twist. Amen. So the Bible says, come, let us sing for joy. Don't come and sing sadly. Come, let us sing for joy to the Lord. Also die Bibel sagt, wir sollen uns freuen, wenn wir singen und nicht traurig sein. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Und lass uns schreiend den Gott, unseren Herrn, loben. As I said, it is not a sin to shout in the house of God. So wie ich es gesagt habe, es ist keine Sünde, im Haus Gottes zu schreien. I'm looking forward to the time that we will dance and sing for joy and shout and just beautify God and just exalt God. Und ich freue mich schon auf die Zeiten, in der wir alle tanzen können und schreien können. Let not our services be like it's a funeral service. It's not a funeral service. Jesus is risen. Lass diesen Gottesdienst nicht eine Beerdigung gleich sein, sondern Gott ehren, denn Gott ist auferstanden. Exalt God. Und lass uns Gott erheben. Amen. Psalms 98 verse 1. It says, all sing unto the Lord a new song. Let's compose new songs and sing a new song. All sing unto the Lord a new song. For He hath done marvelous things. His right hand and His holy arm hath gotten Him the victory. Wow. Singet dem Herrn ein neues Lied, denn er tut Wunder. Er siegt mit seiner rechten und mit seinem heiligen Arm. You know, in this generation, the Hillsongs have really, they've really influenced this generation. Und in dieser Generation gibt es eine Band oder Hillsongs, die wirklich die Jugendlichen beeinflussen. They've really influenced them. But you see, this is not just a singing group. Aber es ist nicht nur eine singende Gruppe. This is a church in Australia. Sondern eine ganze Kirche. And they have a Bible school. Und sie haben auch eine Bibelschule. And you know, almost every day they encourage the students and they're writing songs, new songs, they're singing new songs and the songs are going all over the world. Und fast jeden Tag ermutigen sie ihre Studenten, dass sie neue Lieder schreiben und sie schreiben auch viele neue Lieder. It's not impossible for us. Und es ist auch nicht unmöglich für uns. God can also use us to compose new songs and we write new songs and our songs will go all over the world and influence people to worship God. Gott kann auch uns benutzen, um über die ganze Welt zu reisen und von ihm zu erzählen. It might look impossible, but I'm preparing my heart that God may use me in whichever way He wants to influence the world. Es sieht vielleicht unmöglich aus, aber ich bete immer noch, dass Gott uns benutzen kann. Amen. So it says, sing unto the Lord a new song. Also singt dem Herrn ein neues Lied. For He has done marvelous things. Denn er tut großartige Wunder.
In part of singing in Hebrew, there is a word called zamar. In Hebrew, there is a word called zamar. And this is, it involves singing with the instruments. Und dieses Wort im Hebräischen bedeutet auch, dass man Instrumente benutzt. Yeah, and it's spelled Z-A-M-A-R. Z-A-M-A-R. And it's pronounced zamar. That is, it's pronounced as Z-A-W-M-A-R. Okay, and it means to strike with fingers a musical instrument accompanied by a vocalized celebration of praise. Und das bedeutet, dass man ein Instrument benutzt und dabei singt, feiert. And it means to celebrate in song or music, to give praise with instruments and voice. Und dieses Wort bedeutet, dass man mit diesen Liedern feiert und Lobpreis macht. You know, there is a church. There is a church movement in the world. They're saying singing with the instruments is a sin. Und es gibt auch eine Bewegung, die sagt, dass wenn man singt mit Instrumenten, dann ist es eine Sünde. So in all their churches, they're not using any instrument. They're just singing a cappella. Und deswegen singen sie auch immer nur a cappella ohne Instrumente. But you know, it's okay for us to use musical instruments to worship God. Aber es ist okay, wenn wir auch Instrumente benutzen. And that's why we are investing in more in musical instruments. Und deswegen investieren wir auch in mehr Instrumente. The next one we are going to invest in a Geiger. We'll buy two Geigers. Und als nächstes werden wir uns zwei Geigen besorgen. Amen. Another Hebrew word is called tehila. Und ein anderes hebräisches Wort ist tehila. It's pronounced T-E. H-I-L-L-A-H. Es wird geschrieben T-E-H-I-L-L-A-H. It means to praise or to commend in the form of a hymn. Und es bedeutet, dass man Gott preist mit einer Hymne. Okay. Number two way of expressing our worship to God is something that many of us doesn't know, but standing up. Und es gibt noch eine weitere Weise, wie man Gott preisen kann, und zwar, wenn man aufsteht. You know, you can praise God by standing up. Und du kannst Gott preisen, wenn du aufstehst. As I said before, worship involves your body. Also, wie ich es vorhin gesagt habe, dieser Lobpreis braucht auch den ganzen Körper. So during worship time and praise time, you might feel tired, you might feel you want to sit. But just say, God, I'm going to stand up to give you praise and worship. Und vielleicht bist du müde, wenn du im Lobpreis bist, aber du kannst Gott sagen, ich stehe jetzt für dich auf. Amen. Don't just sit down, stand up. Also sitz nicht einfach, sondern steh auf. You know, standing up is an act of honor. Und dieses Aufstehen ist auch ein Zeichen von Ehre. It shows respect to God. Und es zeigt deinen Respekt zu Gott. You know, I grew up being taught that wherever I am, I have to stand up for my seniors. Und ich habe auch das so gelehrt bekommen, dass immer wenn ich ältere Menschen begegne, dass ich aufstehen muss. This is very hard for people. Especially in Germany. I've realized that young people are not taught this. Und ich erkenne auch, dass viele das nicht gelehrt bekommen. Yesterday I was in a barn. Und gestern war ich in einer Bahn. And a couple comes. Und da kam ein Ehepaar. The wife got a place to sit. They're old. Und sie waren ein älteres Paar und die Frau hat einen Platz zum Sitzen bekommen. But the man did not get a place to sit. Aber der Mann hat keinen Platz bekommen. And on my side here was sitting Jugendliche, young people. Und auf meiner einen Seite saßen viele Jugendliche. And this man, he expected these young people to stand up for him. Und der Mann hatte erwartet, dass diese Jugendlichen für ihn aufstehen. But these young people, they've never had such a vocabulary that young people stand up for seniors. Aber diese Jugendlichen hatten noch nie was davon gehört. So they continue just sitting with their headphones and they just continue listening. Also saßen sie weiter und haben Musik gehört. And this man was, he became angry, say, young people, they don't stand up for old people. Und dieser Mann sagte auch, diese Jugendlichen heutzutage, die stehen nicht für die Älteren auf. And I thought, how can they stand and they're never taught to do this? Und ich habe mich gefragt, wieso haben sie das nie gelehrt bekommen? But it's respectful when young people stand up for seniors. Aber when you see a young people that you have here, when you see an old person, just stand up
just as a respect. If there's nowhere somewhere else to sit and you see an 100-year-old very tired, he's just about to faint. Don't let him faint, then after he's fainted, that's when you give the seat. Also, ihr solltet schon aufstehen, wenn ihr jemanden seht, der älter ist und einen Platz benötigen könnte. It's good to show respect. Denn es ist gut, deinen Respekt zu zeigen. But also, in the house of God, it's good when we stand in our worship to God, we are showing respect to God. Und auch im Haus Gottes ist es gut, wenn wir aufstehen und diesen Respekt vor Gott zeigen. Sitting is always, it's nice to sit down and you feel comfortable. Sometimes you say, I'm very tired, I will just sit. Und es ist sehr gemütlich, einfach nur zu sitzen. But you know, it's good to sit, but you cannot fully praise God. Like the Bible says, you clap, you dance. You cannot praise God clapping and dancing in your sitting. Aber du kannst Gott nicht wirklich preisen und ihm klatschen und stehen, wenn du sitzt. I read an example in Nehemiah chapter 9, verse 5. In Nehemiah Kapitel 9, Vers 5 steht. And it says, and the Levites, Joshua, Kadmiel, Bani, Heshabneah, Sherebiah, Hodiah, Shebna, and weiter said, stand up and praise the Lord your God, who is from everlasting to everlasting. Blessed be your glorious name, and may it be exalted above all blessings and praise. Und die Leviten, Jesua, Kadmiel, Bani und so weiter sprachen, auf, lobet den Herrn, euren Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit, und man lobe den Namen deiner Herrlichkeit, der erhaben ist über allen Preis und Ruhm. In 2 Chronicles chapter 20, verse 9, it says, and the Levites and the children of Korahathites and of the children of the Korahites stood up to praise the Lord, God of Israel, with a loud voice on high. Und auch in den 2. Chroniken steht, und die Leviten aus den Kindern der Kahathiter, nämlich von den Kindern der Korahiter, machten sich auf, zu loben den Herrn, den Gott Israels, mit lauter Stimme gen Himmel. Now, let me ask you, when you are called for a meeting with the Vice Chancellor of Germany or with the Queen of England. Und stellt euch vor, ich würde zu einem Treffen mit dem Vizepräsident Deutschlands oder mit der Königin von England haben. How are you going to behave? Wie werdet ihr euch verhalten? You know, if you don't know, when you are going to meet somebody who is of a high rank, You are always given a protocol how you behave. You don't just behave normally the way you behave at home when you're watching television. Du kannst dich nicht einfach so verhalten, wie du zu Hause bist, sondern du kriegst ein richtiges Protokoll, in dem steht, wie du dich verhalten sollst. To show respect to somebody who has a high rank or to like a chancellor, you stand up. That's a way of showing respect. Und auch bei solchen Personen wirst du aufstehen, um deinen Respekt zu zeigen. I don't know here in Germany how they do it in school. Und ich weiß but nicht, I believe they don't do it like this. Und ich weiß nicht, wie es hier in der Schule ist. The teachers, they used to enjoy. When the teacher used to enter the class, all the students used to stand up. Good morning, Mr. Oder good morning, Miss. Und das ist dann auch bei mir so gewesen, dass wir, wenn der Lehrer reingekommen ist, dass die Kinder aufgestanden sind und ihn begrüßen mussten. Do they do that in the schools in Germany? In primary? Umschule. Aha. And the other schools, they don't do it, eh? Aha. Until grade 10. After grade 10, they think they're vaccinated. Okay. But it's good to show respect. Aber es ist gut, diesen Respekt zu zeigen. You know, I was reading an article and it was speaking about respect and honor. Und ich habe einen Artikel gelesen über diesen Respekt. And it says it's a two-way thing. Und es steht auch geschrieben, dass es auch eine zwei. If you want somebody to respect you, you have to also show respect. Und wenn du möchtest, dass dich jemand respektiert, dann respektierst, dann musst du auch diesen respektieren. But it's good for young people to show respect to seniors. Aber es ist gut, dass jüngere Menschen den Älteren ihren Respekt zeigen. And when I was studying this subject about standing in praise and worship, everywhere I saw it say that we stand in praise and worship just to show respect to God. Und überall, wo ich das gelesen habe in der Bibel, stand auch, dass man diesen Respekt zeigen wollte, indem man stand.
im Lobpreis. One of the ways also when you study the Bible, you see the Bible speaks about clapping hands. You can use clapping hands to praise God. Und du kannst auch deine klatschenden Hände dazu benutzen, um Gott zu preisen. Today I was listening to a German pastor preach and he said in some churches you go and during praise and worship when you clap your hands they see you are sinning. They think you are sinning. The people think, oh, which world did you come from? Und in einer Predigt habe ich heute gehört, dass in einigen Kirchen es so ist, dass man, wenn man klatscht, komisch angeguckt wird und alle denken, das wäre eine Sünde. But I read somewhere that clapping of hands is used as a show of approval and appreciation. Aber ich habe gelesen, dass dieses Klatschen auch ein Zeichen dafür ist, dass man jemanden schätzt. It is not just to give rhythm to the song. Es ist nicht nur, um einen guten Rhythmus zu finden. Another way that we can praise God, that we can learn to praise God, is by dancing. Eine andere Weise ist auch tanzen. You know, as a teenager. Und als ich noch ein Teenager war. My brother liked to go to the disco. Hat es mein Bruder sehr gemocht, in die Disco zu gehen. And one time he told me, let's go to the disco. Und einmal hat er mich gefragt, dass ich mitkomme. And I entered into the disco and I heard this music. I saw people swinging. Und ich bin da reingegangen und habe gesehen, wie die Menschen zu dieser Musik getanzt haben. And I knew deep inside me, this is not my place. Aber tief in meinem Innern wusste ich, dass es nicht mein Platz war. I walked out. Also bin ich rausgegangen. I didn't take 10 minutes inside the disco. Und ich habe nicht mal 10 Minuten darin ausgehalten. And that was the first and the last time I entered the disco. Und das war die schnellste und der letzte Weg in der Disco. Don't expect to see me in the disco. You will never see me in the disco. Also erwarte nicht, dass du mich in der Disco triffst. That's not my place. Denn das ist nicht mein Platz. My place is to dance in the house of God. Denn mein Platz ist, in dem Haus Gottes zu tanzen. I don't have to go to the disco to learn a new way of dancing. Und ich muss nicht in die Disco gehen, um einen neuen Tanz zu lernen. Instead, I will create a new way of dancing in the house of God. Aber anstattdessen werde ich im Haus Gottes einen neuen Tanz selber kreieren. You may think it's old modern, but it's my way of praising my God. Aber du kannst vielleicht denken, dass es altmodisch ist, aber das ist mein Weg, um Gott zu preisen. But when I say dancing to praise God, I don't mean dancing like the world. Aber wenn ich sage, tanzt, um Gott zu preisen, dann sage ich nicht, dass ihr wie die Welt tanzen sollt. You know, we need to do things differently like, than the world. Wir müssen die Dinge anders machen, als die Welt es tut. When the world they dance, they focus on certain areas of the body, which shows a picture of lust. Und in der Welt konzentrieren sie sich darauf, eben auf verschiedene Teile des Körpers, um schlechte Sachen zu tun. But dancing needs to be decent and in order. Aber dieser Tanz sollte dezent sein und ordentlich. But let's dance in our expression of joy to the Lord. Aber lass uns tanzen, um unsere Freude vor Gott auszudrücken. When you're praising, we have enough space here. Sister Mary used to dance here. That place is reserved for Sister Mary. Let's dance and praise God in the house of God. Also lass uns tanzen und Gott dadurch preisen. You know, one Greek word translated rejoice, it means when you tell somebody rejoice, when I tell you rejoice, how are you going to rejoice? Wenn ich dir sage, erfreu dich, dann was wirst du dann tun? Can I hear somebody rejoicing? Kann ich hören, wie sich jemand freut? Can I hear somebody rejoicing? What is to rejoice? Was heißt das, sich zu freuen? Aha, to celebrate. Somebody said jumping and dancing. One Greek word translated rejoice is to mean, it means to jump for joy. Und ein griechisches Wort, das übersetzt wurde, ist, dass man vor Freude springt. To spin around. Und sich dreht. In influence of emotion. Und dabei beeinflusst wird von den Gefühlen. You don't say, I'm rejoicing in the Lord. I'm rejoicing. They're not rejoicing. Psalms 149 verse 3, it says, let them praise his name with dancing and make music with timbrel and harp. Mm-hmm. Lass uns Gott seinen Namen preisen mit Tanz und mit Musik. So we can rejoice, dance and jump around
Also wir können Gott preisen und dabei springen und uns drehen. It is okay. Und dann ist es okay so. Another way is by shouting. Und ein anderer Weg ist auch, dass wir dann rufen oder schreien. You know, I just mentioned, let's not make our services like it's a funeral. Who has died? No one has died. Let's rejoice in the goodness of God. Also lass uns keine Beerdigung hier feiern, denn es ist niemand gestorben. Let there be a shout in the house. Sondern lasst einen Schrei hier in diesem Raum sein. You know, I realize in this generation, this is something that is missing in churches. Und das sehe ich oft in den Kirchen heutzutage, dass das fehlt. But the Bible says, shout for joy to the Lord. Aber die Bibel sagt, ihr sollt vor Freude schreien. You know, I remember when we were still in Baptist the other side, during World Cup, I was preparing for the service. I was setting up for the service. Und in der Baptistengemeinde erinnere ich mich während der WM, als ich alles vorbereitet habe. And I put a music loud, and people were rejoicing, and I was already rejoicing. I was setting up, and I was rejoicing and dancing, and woo-wee, hallelujah. Und ich hatte schon Musik ganz laut angemacht, und alle haben sich gefreut. The neighbor came in so quickly. He doesn't come to church, but he heard the noise. He came in so quickly. He thought the World Cup has already started, and the World Cup is being shown in the church. Und der Nachbar ist gekommen, obwohl er gar nicht zur Kirche wollte, sondern nur dachte, das wäre die WM, die gezeigt wird. And he came and said, you know, I'm praising the Lord. You can come in 1 hour. We are going to richtig feiern. We are going to praise the Lord here. Und ich habe ihm gesagt, weißt du, was ich hier tue? Ich preise Gott. Und wenn du in einer Stunde wiederkommst, können wir zusammen Gottesdienst feiern. But I saw the disappointment in his eyes because he thought people are watching World Cup. Aber ich habe genau diese Enttäuschung in seinen Augen gesehen. Psalms 98, verse 4. It says, make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a loud noise and rejoice and sing praise. Jauchzet dem Herrn alle Welt, singet, rühmet und lobet. Make a joyful noise. Also macht einen ganz freudigen und fröhlichen Ruf. Make a joyful noise. Lifting hands also has a meaning. We don't just lift hands. Und es gibt auch eine Bedeutung, wenn man seine Hände erhebt. The way when you lift your hand like this is sort of that you are surrendering to God. Und wenn du deine Hände so hochhebst, dann bedeutet das, dass du alles Gott hingibst. But when you lift your hand like this, aber wenn du deine Hände dann andersrum hebst, it has its own meaning. Hat es auch eine andere Bedeutung. It means God, I'm expecting to receive from you. Das bedeutet, Herr, ich bin erwartungsvoll, um etwas von dir zu bekommen. So this way you are surrendering to God. God, I surrender my life to you. I surrender everything about me to you. Also so zeigst du, dass du Gott alles geben möchtest. And this way, God, I'm expecting you to help me. I'm expecting something from you. Und so zeigst du, dass du erwartungsvoll bist. But there are ways you can lift up your hands, and when you do this, is you're praising God or you're blessing the Lord. Und wenn du deine Hände so hin und her bewegst, dann kannst du auch Gott damit preisen. You know, this is my prayer that we can use everything that we have, every way we know, to worship God, to just make him great. Und das ist mein Verlangen, dass wir all diese Wege kennen, damit wir sie benutzen können, um Gott zu preisen. So let's lift up our hands in worship. Also lasst uns auch unsere Hände erheben, um Gott zu preisen. Psalms 134:2, it says, lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Hebet eure Hände auf im Heiligtum und lobet den Herrn. Please lift up your hands in the sanctuary and just praise the Lord. Also hebt einfach eure Hände im Heiligtum, um Gott damit zu preisen. Amen. Amen. And let's use everything that we have, everything that you know, to just praise God. Lasst uns jetzt einfach darüber nachdenken, wie wir Gott noch besser mit diesen Wegen preisen können. During worship you can kneel down. Und auch im Lobpreis oder in der Anbetung kannst du dich hinknien. Psalms 95 verse 6 says, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Kommt, lass uns anbeten und knien und niederfallen vor dem Herrn, der uns gemacht hat. I remember when I was in school, kneeling down was misused by the teachers. Ich erinnere mich noch in der Schule, dass dieses Niederknien oft missbraucht wurde in der Schule. When you made a mistake, the teacher said, go on your knees.
Und wenn du einen Fehler gemacht hattest, dann haben die Lehrer dir gesagt, dass du niederknien solltest. To punish us, the students are in class. Und um uns zu bestrafen, waren die anderen in der Klasse. And the teacher is writing on the blackboard. Und die Lehrerin hat dann an der Tafel geschrieben. But because you've made a mistake, the teacher will say, you kneel here in front. The whole lesson. If it's two lessons, you will be kneeling two lessons. Aber wenn du einen Fehler gemacht hast, dann werden die Lehrer sagen, dass du nach vorne kommen musst und dort niederknien musst. But kneeling is not, when you kneel before God, it's not that we are punishing ourselves. It's Aber not because of punishment. Wenn wir vor Gott niederknien, bedeutet das nicht, dass wir uns selbst bestrafen. Often people kneel before a king in petition for a request. Und oft haben sich Menschen vor Königen niedergeworfen. And this symbolizes humbleness and honor when you come before a king or a ruler. Und das bezeugt auch diese Demut, die man vor einem König hat. Let's pray. Lass uns beten. Father, it's our heart's desire and it's my heart's desire that we are going to worship you in spirit and in truth. Herr, es ist unser Herzensverlangen, dass wir dich anbeten können im Geist und in der Wahrheit. And my prayer is that you just teach us how to worship you. Und wir beten, dass du uns lehrst, wie wir dich wirklich gut preisen können. Teach us, Lord, how to praise you. Bitte lehre uns, wie wir dich preisen sollen. And I pray, Lord, that our services is going to be lively, full of every expression of praise and worship. Und wir beten, dass unsere Gottesdienste ganz lebendig sind und voll deiner Herrlichkeit sind. I pray that we are not going to withhold anything from you. Und ich bete auch, dass wir nichts vor dir zurückhalten. But we are going to give you all glory and all honor. Sondern dir all die Ehre und all den Ruhm geben. We thank you for what you're doing in our lives. Und wir danken dir für all das, was du in unserem Leben tust. In Jesus' name. In Jesu Namen. Amen. Amen. Amen.